hi ich bin hier mit einem sehr improvisierten setup ich habe schon zweimal versucht den song aufzunehmen es hat nicht geklappt das ist mein tag 25 und der song für heute heißt don't wanna be anywhere else und teilweise geht es mir natürlich jetzt gerade so weil ich von paradiesischen stimmungen umgeben bin und wunderschönen pflanzen und diesem speziellen mix hier aus alt und neu modern und traditionell aus stadt und dschungel und dieses gefühl von ich möchte hier sein ich möchte nicht woanders sein finde ich eine art indikator auch in unserem alltag für unsere zufriedenheit oder für unsere ja ob wir gut in linie sind mit unserem zweck mit unserem ziel mit unserem purpose und es ist sehr normal für uns dass wir in gedanken immer schon beim nächsten schritt sind dass wir irgendwelche listen abhaken oder dass wir wenn wir kochen ans servieren denken und das auch im übertragenen sinn also wenn wir an einer sache sind dass wir dass wir ich glaube als spezies dazu neigen nicht bei der sache zu sein sondern schon bei den konsequenzen die diese sache haben wird und ich finde es super wenn man zwischendurch ein bisschen aufwachen kann und und sich irgendwie ertappt dabei und dann merkt naja wo bin ich jetzt wirklich und wie geht es mir jetzt wirklich und kann ich auch den moment quasi das zubereiten einer sache genießen ohne schon ans servieren oder ans essen zu denken und bei mir kam dieses gefühl in diesem song bei einer begegnung zustande die begegnung hatte alle komponenten einer schönen beziehung aber war nicht darauf ausgerichtet irgendwas besonderes zu werden also es gab kein clinging und kein grasping kein etwas daraus machen wollen und das war eine sehr sehr befreiende schöne zeitgegnung in der ich wirklich sagen konnte ja ich möchte nicht woanders sein ich möchte hier sein so this is not a love song but it could be a song about two people you and me living next to each other watching over each other without forever being part of the deal this is not a promise I couldn't keep but it's an open door to the way I want to leave if you like it coming and let good guidance step in create the space with me for whatever feels real when we're riding along the river singing all the songs that we both know discussing if every challenge simply is a gift to make us grow my happy heart is certain we're about to change our fate somehow and the reason why I'm feeling so good inside is that I don't wanna be anywhere else right now this is not a fairy tale but it could be a tale about two people you and me living close to each other growing fond of each other without forever being part of the deal nothing much in common but we agreed integrity would hold us and kindness would lead integrity would hold us and kindness would lead talked about the pain that we feel and our desire to heal we found companionship by keeping it real when we're riding along the river singing all the songs that we both know discussing if every challenge simply is a gift to help us grow my happy heart is certain we're about to change our fate somehow and the reason why I'm feeling so good inside is that I don't wanna be anywhere else right now don't wanna be anywhere else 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 Danke fürs Zuhören. Bis bald.